Das hat Ich kann immer. Ein Team. Ja. Perfekt. Ich sehe es. Die gehen ganz hinten, dann können wir rechts gehen. Ja. Ja, ich bin gegen einen Laternenmast geknallt. Aufpassen, Absprung feindlicher Kräfte bestätigt. Er bitte Unterstützung an markierter Da bin ich Position. Auftrag. Waffe, Waffe, Ja, nicht. Waffe. Da hat eine Waffe, wenn jemand etwas braucht. Das ist eine Drohne. Was für eine Drohne? Wo? Wir haben eine Drohne. Ja, mach eine, wenn du eine hast. Ich mach, ich mach, ich mach. Sofort ausschalten. Let's go. Ficke mit dir. Gerade kommen neue Missionsdetails rein. Schaut, was ihr machen könnt. Eine landet da. Ja, die Deine sind's. Die Achtung, Deine sind's. da. Warte, Abstechen. Anne. Achtung, Stehen. eigene Kräfte kennen die Seine Kollegen sind. Oh shit, seine Kollegen sind da um die Ecke. Schüler, pass auf. Sie kommen, sie pushen uns. Ja. Auf der Map. Aber jetzt muss ich mir neue Platz Mission wieder. wartet auf euch. Hat er sie? Eine Die Deine fehlt noch. abgestochen. Ah, oh, da ist da hinten, da sehe ich. Sehr schön. W. W, Motherfuckers. W is in a shed. Mission machen, Jungs. Ich muss mir zuerst ein Blättchen organisieren, sonst passiert da gar nichts. Sonst kann ich nichts machen. Sprengladung bereit. Das ist Panzerabwehr, Sensoren. Oh, ich hab Dings, ich hab eine. Achtet auf Wie euer sagt man? Tempo. Also Chat-Bombardierungsdings. Nice. Schnell bewegt. Gegner landen bei dir. Landen bei uns. Da. Kontakt! Ah, ja. Gesehen, gesehen. Ja, bei mir, bei mir. Oh my Kontakt days. in meinem Sektor. Komm, Schüler, Der ist komm, da. komm. Die dead. Ja, die sind alle da drinnen. Einer. Oh nein, helfen mir. Oh yes, Jana. Ja, beide. Sehr Oh, schön. sehr Das ist so schnell gegangen, ich bin richtig umkesselt gewesen. Ich meine, es ist nur der eine da drin, aber es ist noch ein Fuß. Jungs, nehmen das da noch. Da drüben ist Was? ein Missionsziel. Munition. Ani. Du hast eine Munitionstasche. Oh ja, wichtig. Solide Arbeit. Mach's weiter, dann haben wir es bald geschafft. Achtung, verbündete Einheit Oh kommt shit. zurück. Mit dem nächsten Drop kannst du eh gerade gute Waffen nehmen. Nö. Was ist los? Oh mein Gott, Jo, Schüler. der ist wieder durch. Oh mein nee, was ist schlimmer? Das ist einfach FBI open up! So. mein Ohr. So. Oh, was ist los? 95. Oh yes! Was? Macht da draußen Komm, Schüler, Drop kommt. Ja, Komm zu uns. komm mal. Hier steht ein Ausrüstungscontainer. Was ist ein Sturmgewehr-Kit? Was ist das da? Das kannst du mit Mit dem dem kannst du die Sturmgewehr Waffe leveln. verbessern. Ah, Oh ja. Cool. Kann ich das jetzt machen? Oder ist automatisch? Nein, Du musst in die Rucksack hineingehen und ja, dann die Doppeltap Waffe, die aufs Touchpad. Kann ich Rucksack rein? Touchpad, Rucksack. Doppelpad. Drauf. Ja. Ich seh nicht, Mann. Egal. Empfangen ein unbekanntes Signal aus dem Zielgebiet. Findet raus, Machen wir wieder die Mission. Ja. Wir müssen da zu der Laterne da. Antenne, ich geh da links. Zu diesem Wegpunkt vorrücken. Mhm. Wir haben so eine Prozentanzeige in der Mitte und die müssen sie dort ausrichten, wo die Prozentanzeige, glaub ich, am höchsten ist. Irgendwie so So, auf etwas. 100. Es ist meistens irgendein Gebäude. Ich komme jetzt da rauf. Ah, da. Das ist schon ausgerichtet, Attila. Ja. Nein, die Zone ist schon unterwegs. Hä? Ja, das. Aber wir müssen ja nicht weit. Was ist mit dem Auto nicht, hä? Lieber zu Fuß. Ja, von wir haben, also wir sind quasi schon am Zonenrand. Wo muss ich Dings da? Zu mir, ja genau. Alle Ah, die ja, reinkommen, ja. dann geht's schneller. Glaub's, hoff's. Ja, geht schneller. Waffenabruf bestätigt. Nehmt euch, was ihr braucht. Da bekommen wir, glaub ich, dann einen Panzerschlüssel. Da können wir irgendwo einen Panzer holen. Feindliches Signal entschlüsselt. Jetzt 110 Meter. nur noch nutzen. Achtung, Ballon kommt. Markiere Ausrüstungscontainer. Was ist denn da drin? Digga. Nothing. Also, dort vorne können wir uns einen Panzer holen. Perfekt. Fahrzeuganhänger markiert. Jo. Boah, wir müssen weiter. Ja, 80 Meter. Ja, zum Panzer. Wie haben wir das vorher gemacht da mit unseren favorisierten Klassen? Die Drops kommen noch. Nein, das ist schon Ah, die gekommen. kommen Das ist erst. gekommen. Das sind schon gekommen. Ah, ja. Einer ist 110 Meter rechts von uns gelandet. Aber das wird jetzt zu knapp. Ja, ich seh's. Nö. Wie kann man das Messer anschauen? Anschauen? Also wählen oder anschauen? Ja, anschauen. Das weiß ich nicht. Rechten Stick reindrücken. Druck behalten. Aber das Messer da. Lang. Wie will ich das machen? Egal, Ah, schon. Frisker Schützenpanzer. Egal, das ist geht nicht der mehr. richtige. Oh, Tschüss. Oh, Snipes. Wo? Ich sehe nicht, von wo. So, Digga, rein in die Olga. Ah, ich glaube, die sind schon da. Oh, fuck, auf dem Oh Dach. mein Gott. Länge mich Hände fest. Alter. Das ist deine letzte Wo Chance. Flicken. Nutze sie und kämpfe weiter. Ah, ich bin nicht fertig. Ja, komm, Gut. komm, komm. Bin drin, bin drin, bin drin. Dort vorne. Feindliche Einheit in Sicht. Da jetzt zwei. Da ist weg, Squad Wipe. Squad, Alter. Ich Nochmal Oh mein links. Hanne, bin irgendwo hängen geblieben. Hast du ihn? Hanne, Hanne. Ja, ich hab den Boden habe ich. Drei Ja, aber es habe ist ich nochmal einer da vorne. Wo? Ich kann ihn nicht pingen. Sie haben ihn nicht. Ah nein, der ist schon Ja. down. Gut. Ist gut. Da ist ein Airstrike am Boden. Nehmt den auf. Nimm mit. Unbedingt. Oh shit, das ist kurz explodiert. Danke, dass der Panzer hat ja nicht so viel Leben wie im Multiplayer. Ja, wartet. Ja, fahrt noch, fahrt noch. Kann ich nicht da aufsteigen? Ja, aber ich würde fast nebendran laufen. Also nicht gerade beim Panzer laufen, so eher so 50 Meter nebendran, weil der Panzer ist halt schon, wie soll ich sagen, auffällig. Alter. Wenn da eine Rakete kommt, Das bist du weg. ist gut. Also ja. Du, wie du willst, oder? Ich hab dich gewarnt. Alles gut, alles gut. Achtung, Achtung. Achso, so nachher. Was ist los? Schüler, wenn er Gegner sieht, bitte pingen. Ja, das Ping finde ich, haben sie ja noch nicht so gut gemacht. Artilleriebeschuss habe ich da. Ah, Ich kann hast, ihn nicht aufnehmen. Ich kann ihn nicht aufnehmen. hast du vielleicht schon einen? Voll. Da ist Ich etwas kann gar runtergekommen. nicht. Ja, gar nicht. Ja, das ist ein bisschen Kann weit ich noch mal weg. das Ah ja, Maggie- da hinten sind Gegner. Dort, wo du pinkt Wo? hast. Ja, kann die gar sind nicht 50.000 Meter Ja, ich seh's, entfernt. ich seh's, ich seh's. Ja. Die sind 800 Ja, Meter einfach schon nur- entfernt. Ja, aber einfach nur zum, damit wir Ja, so ein bisschen wir gehen jetzt mit der Zone mit, Jungs. Wir warten, bis sie hinter unserem Arsch ist. Dass wir nicht von hinten Raketenarsch bekommen. Stell mir noch geil vor. Ja, Hey, da hinten sind Gegner! Attila, links, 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 links! Was heisst Links, links? hure viel. Oh ja, links, da, bei der Kugel, genau. Bei diesen vielen Kugeln. Hure viel! Ah, dort, ja. Ich versuche Vorsitz zu kommen. Ah, fuck, hinter dem Truck, ich kann sie nicht eines. Yes, Attila, schön. Ich höre irgendetwas da. Ich glaube, wir haben alle, ich bin mir nicht sicher. Ah, hat grad noch Es einen. zeigt's an, wenn ein Squad Wipe ist. Er hat noch 19 Schuss. Pass auf, Schüler, gar nicht zu nah. Die Zone ist hure nah. Ja. Wir Ja, gehen kein grad, Schutz mehr, warte. ja, wir gehen grad tanken da unten. Der Tanken? Ja, Der oben hat einen Kommst du Gegner. neue Schüsse, oder was? ja. Oh Ja. shit, oh shit, oh shit, weg. Jungs, spielen schon safe, wir müssen schon tanken. Oh shit! Nein, sterb nicht, sterb Ich muss nicht. ihm helfen. Ja, ich muss ihm helfen. Ah, dort vorne hat es auch welche. Alter. Ja. Also, Sniper. Artilleriebeschuss, geh weg. Fahren nicht zu uns. Der fickt's nachher. Oh, da ist er! Rechts bei dir, vor dir, vor Ja. Da jetzt. Achtung, Achtung, um die Ecke da. Attila, Biene. Oh shit, oh shit. Oh, nein! Yes! Hast du ihn? Oh nein, Ja, ja, nein. Squad aber- Wipe, Squad Wipe. Tut mir leid, Schüler. Ws. Ja, aber es hat noch mehr dort hinten. Ja, wir müssen in die Ich hab Zone. geschluckt, der Uhr Kick, Mann. Plus sind vorsichtig, dort oben hat es auch noch welche gehabt vorher. Ja, wenn ich dich holen, Schüler, dann hol ich dich. Feindlicher Panzer! Dort, links Wo? von uns, links von uns Oh feindlicher shit, jetzt Panzer. geht's los. Jetzt geht's los. Ich habe Panzerabwehr, ich versuche auch zu helfen. Hinter dem Hügel, vor uns, dort bei dem Munitionslager. Nein, der Hack! Oh, ich seh's. Ich habe ihn gekittet. Kaputt! Er ist kaputt, ja. Tipptopp. Stark. Passt auf, da oben sniped auf uns. Da hinten ist noch einer. Ich seh ihn. Aber Warte. Warte. Ja. Bleib, bleib, bleib! Fuck. Ja, nein, ich hab ihn nicht ganz. Ich habe seinen Kollegen, aber er lebt noch. Ich habe ihn. Er ist tot. Sehr schön. Ja, Oh, keine Schüsse Zone, mehr, ist gut. Zone, Zone! Ja, es hat weiter vorne auch noch welche. Aber ich glaube, die. Achtung, da auf der Dächer! Sie sind da oben auf der Dächer. Wir müssen hier schon tanken. Patrick, lieber rechts von uns, also ein bisschen näher. Ja. Ich gehe da rechts raus. Ich gehe vor sie. Dort vorne, Luca. Links von uns. Wo? Ich seh's nicht. Hinter uns. Boah, Digga. Anne. Der, der Hinter da ist, uns. Hinter uns. Oh, fuck. Ah, Luca ist jetzt links von uns. Er kommt da irgendwo runter. Er muss da runterkommen. Ich glaube, da dort unten ist er. Feindkontakt in meinem Sektor. Dort, wo ich angeschossen habe. Ich schaue. Niedergehalten. Nicht. Der Wichser. Ah, ich sehe ihn ja, ich sehe seinen Oh, Kopf. shit. Er ist dort, er ist Das dort. ist an einem ganz anderen Ort. Achtung, er ist links von dir, links von dir! Ja, ich muss. Knapp. Oh my days. Oh mein Gott, pass auf. Attila Zone, Mann. Jo, das bin ich ja dran. Oh shit, Digga. So, ja, alles gut, du bist immer ein guter Panzerfahrer. Nein, eben nicht. Oh, gut, gut. Patrick, wo bist du? Oh Ich je, bin rechts Patrick von euch. ist. Okay, da geht's ab, hey, Luca. Ja, ich sehe es. Wir müssen vor allem mal schauen, dass wir können zurückholen Ja, das geht. Haben wir noch ein Dings? Luca, wir fahren jetzt auf den Hügel rauf. Ja, ich sehe es, ich sehe es. Warte, ich bin am Schauen, Ah, rechts. natürlich Ich jetzt glaube, keine rechts ist mehr. noch Gegner gewesen, aber egal, wo, fahr einfach, fahr. Ja, da vorne. Dem Sammelpunkt dort. Ah, die scheiß Pings funktionieren nicht richtig. Das ist wirklich zum Kotzen, Mann. Warte, Schüler, bist du still, bitte? Luca, sehe den vor Gegner. uns. Ja, Vor uns, ein bisschen rechts am Boden. ja. Oh shit, oh shit, oh shit. Warte, ich steig aus, ich steig aus. Ja, aber gang hinter mir. Hier. Ich hab da. Ich tue noch eins, warte, ich muss. Ich komme, ich komme. Oh, ich muss schnell warten, sorry. Ich muss schnell voll heilen. Vor Halt ich uns. fast, ich halt ich fast. Moment. Ja, ich komme, warte, ich tu noch ganz heilen. Gut. Wo ist der Wichser? Dort, auf dem Dach. Auf dem Dach dort. Siehst du ihn? Attila, auf dem Dach. Ich seh ihn nicht. Welches Dach? Schau, wo ich her schiesse. Oh, Ah, dort. Ist tot? Ja, auf dem anderen Dach auch. Oh Auf dem Dach, shit, wo so eine- Airstrike! Oh shit. Soll ich aussteigen? Nein, ich bin draussen, ich bin draussen, ich bin draussen. Sehr gut. Halleluja. Ich will ganz zu euch kommen, dann könnt ihr auch ein bisschen heilen. Luca, da ist irgendwo einer von gelegen. Dort, vorne! Ah, shit. Ja, genau. Dort. Der Wichser. Dort, oh, er läuft um, ganz am Rand der Zone. Im Haus. Im Dort Haus. in dem komischen kleinen Haus. In dem viereckigen kleinen da. Dort, er ist wieder am Wachsen, er ist zu dem rechteckig da vorne. Genau. Siehst du, ne? Komm mal so Da vorne ist rechts auch einer. rum. Digga. Ja, der frisst Keiner. ja den allerletzten. Ah, der Wichser. Oh shit. Oh fuck. Das dreht ja. Was? Bro, das war ein Panzerschuss gewesen. Oh, es buggt. Alter. Hallo. Oh shit. Oh, vor, links neben dir, links neben Ja, dir. ja, ich hab gesehen, ich hab gesehen. Oh shit. Alter, was ist mit dem Haus los? Ich bin ganz in dem Healen, Attila, sorry. Ja, heal du nur. Alter. Hey, stopp. Oh mein Gott. Nice. Let's go. Attila, ich weiß Wir nicht. müssen raus, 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 raus. Raus, raus, raus. Oh. Oder heilen weiter. Heilen weiter. Digga, wie hast du das gemacht? Ah, nein, noch einer. Boah, Auf mir, Digga. direkt auf mir. Ich glaube, die reviven. Digga, das ist crazy gut gewesen. Oh, hinter dir! Oh. Attila, hinter mir, hinter mir! Er ist hinter dem Panzer, er ist hinter dem Panzer! Lauf, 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 lauf! Raus, raus, Panzer, raus! Wo ist er? Hinter dir, hinter dir! Hinter dir. Am Boden dort! Schieß! Was hat der gegeben? Ich glaube, der ist bugged. Ich bin noch am einer. Leben! Es ist 1v1. Ah, 1v1. Warte. 1v1. Nein, die Zone kommt, sorry. Gang, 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 gang. Boah, shit, den verbrennt. Wunder! Wunder! Was? Ja! GG! GG, Digga. Crazy, Oh Mann. Gott, shit. Was geht ab? Ja, der, der mich gerade ist, glaube ich, Feuer gestorben, oder? Alter! Hello, YouTube, Motherfuckers! Stark. Oh, Mann. Alter, wieso habe ich ein rotes Haar? Ja, Digga. weil der Letzte bist. Der letzte Überlebende. Vom Feuer vielleicht. Alter, 26 Crazy, Kicks, aber. Stark gewesen, wirklich brutal. Jungs, ich muss schnell essen. Also, Warte, ich ich muss schnell schnell raus. Alter, schau die Punkte an. 63.000 Punkte, Alter. Das ist heftig. Ja. Stark. Crazy, Mann. Und das zu dritt. Merci. Ganz klar. Ja. Ja. Ganz klar, ja. Hast du einen Sieg gratis bekommen. Ja. Im Zuschauen. Im Zuschauen. Alter, aber der Panzer auf dem Hügel ist echt richtig gut gewesen. Und der Luca hat mich immer können schön hinten heilen. Aber ich habe gewusst, dass dort oben noch einer war. Der kleine Pisser. So ein Alter. Wichser, wenn er dort chillt hat, hat er mich wirklich gekillt und ich hab gedacht, nee, wenn der jetzt nicht gesehen ist, er hat sich so versteckt in der Tarnung vom Panzer.